Der Romantiker und der Rätzen-Send von Ludwig Ulland Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind licensfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Alji Pag. Der Romantiker und der Rätzen-Send Mon beglänzte Zaubernacht, die den Sinn gefangen hält, Wundervolle Märzchenwelt, steig auf in der alten Pracht. Romantiker Finster ist die Nacht und Bange, nirgends eines Stärleins funkel, Dennoch in verliebtem Drange wandel ich durch das grause Dunkel Mit Gesang und Lautenklange. Wenn Gmille nun erwacht und das Lämpchen freundlich facht, Dann erblich ich der Entzügte, plötzlich eines Stern geschmückte, Mon beglänzte Saubernacht. Rätzen-Send Lass er doch sein nächtlich johlen, Poetaste Helicanus, Was er singt, ist nur gestohlen aus dem Kaiser Octavianus, Der bei mir nicht sehr empfohlen, den ich der gelehrten Welt Von den Alpen bis zum Weltpreisgab als sein Werk der Rotte, Die den Unsinn hub zum Gotte, die den Sinn gefangen hält. Romantiker Welche Stimme, rau und heische, Ist es wohl der Bau, hohen Wille? Ist es Klemmens wohl der Fleische? Von den Fenstern der Camille heb dich weg, du alte Kreische, Was die kritische Feder hält von den Alpen bis zum Welt, Wüht es doch zu Haus und Schäume, Nun verschon es ihre Träume, Wundervolle Märchenwelt. Rätzen-Send Pinkel-Sänger Hach-Brettschläger! Volk, das nachs die Stadt durchleiert, Nennt sich jetzt der Musenpfleger. Nächstens, wenn der Pol noch feiert, Dichten selbst die Schonsteinfeger. Zeit, wo man wird wohl bedacht, Nur lateinschen wär's gemacht, Seit gepüdete Perücken, Drauf Pfalzgrafen Lorbeeren drücken, Steig auf in der alten Pracht. Ende von der Romantiker und der Rätzen-Send Zung Ind outlook HYSELfähvoudon! ZE Magnussen, Zugla! Zubel mir fertig,